Grüezi miteinander. Mein Name ist Jürg von Känel. Das grösste Opfer, das je gebracht ist worden, ist das Opfer von Jesus Christus, das er für uns am Kreuz von Golgatha gestorben ist. Aber er ist ja nicht da geblieben, sondern er ist am dritten Tag in Vollmacht und in Herrlichkeit auferstanden. Das ist das grösste Opfer, das je auf dieser Welt dargebracht worden ist. Es gibt aber noch andere Opfer. Es gibt andere Themen von Opfer. Und ein Thema ist Leiden. Opfer zu bringen, indem dass wir die Leiden von Jesus im christlichen Alltag in dieser Welt die aushalten. Das braucht Opferbereitschaft. Und mit diesem Video möchte ich uns alle auch mehr ermutigen, das Opfer zu bringen. In diesen Tagen, wo wir leben, in dieser Zeit, kommt sehr viel an uns her. Und wir dürfen wissen, dass Jesus mit uns ist, wenn wir das Opfer bringen. Opfern oder ein Opfer bringen hat manchmal mit Verzicht oder eben mit Leiden, mit Ausgrenzung, vielleicht mit eben Mobbing zu tun. Jesus ist auch ausgegrenzt worden. Er ist ausgepeitscht worden und ans Kreuz genagelt worden. Und wir werden manchmal auch ausgegrenzt. Jesus ist wie ein Lamm zur Schlachtbank gegangen. Und manchmal sind wir auch Lämmer, die sich im Alltag bewegen. Leiden für Jesus. Ein Opfer bringen im persönlichen Leben. In der Endzeit. Das ist, glaube ich, etwas, wo wir immer mehr damit konfrontiert werden. Tun wir fröhlich leiden. Tun wir getrost das Opfer bringen. Jesus ist mit uns und er kommt bald zurück. Ich wünsche euch am heutigen Tag Opferbereitschaft und den Blick auf Jesus. Shalom! Dieses Video ist nur möglich dank freiwilliger Unterstützung der Community. Unser Ziel ist es, täglich ein neues Video zu veröffentlichen. Um dieses Ziel zu erreichen, suchen wir 365 Videopartner, die uns mit je 150 Franken pro Jahr unterstützen. Als Videopartner trägst du direkt dazu bei, dass noch mehr Menschen das Evangelium hören und im Glauben ermutigt werden. Melde dich jetzt als Videopartner an unter www.lifenet.ch/Videopartner.